Das hier ist die Siedlung Köhlen, Landkreis Hafen. Ah, Köhlen. Hier auch in Köhlen zieht ein kleines schwarzes Kind vor einem großen schwarzen Kind. Auf jeden Fall auf dem Verkehrszeichen. Was haltet ihr da vorne? Ich finde das nicht so gut. Wir fahren erst mal geradeaus. Das sind hier so viele Autos. Die Autoservice hier ist ganz neu. Bei den Bäumen. Die Waren. Und die Bretterpuppeln auch. Aber check. Hier ist Ordnung. Klasse, auch hier. Neue Häuser. Mal ab und zu. Köhlen. Alles klar. Und tschüss.